Lueg dort hinten isch eins! Oh! Oh, shit, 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 shit. Ah, ist doch genau. Ah, die ist schon mal eins! Ich hab's doch genau gewusst, was die verdammten Drecksviecher, Alter! Ah! Ah! Du kleiner Wichser! Okay, tschüss. Wow! Ah! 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 Alter, hinter einem Junge etwas schnaufen können. Von wo bist denn du reingekommen? Hä, er ist wieder draussen. Ja, lauf in die Wand rein. Wow! Ah! Alter! Ja, lass mal aufhören, wie verschickt er die ganze Zeit an? Alter, da hab ich einfach Schiss, dass wir plötzlich. Ah, oh mein Gott, Alter! Ah. Wow! Holy shit, ey. Oh! Oh mein Gott, oh mein Gott. Oh, oh Gott, Alter. Holy shit, bin ich verschrocken von jedem scheiß Lego an.